Der Liebstöckel. Der Liebstöckel ist eins meiner Lieblingskräuter in der Küche. Er hat viele Namen und wird unter anderem auch Magikraut, Gebärmutterkraut, Nervenkraut oder Suppenlab genannt. Liebstöckel gehört zur Familie der Dolbenblüter und stammt aus Südeuropa. Bei uns wird er erst seit ein paar Jahrhunderten kultiviert. Er wird bis zu zwei Meter hoch und hat röhrige, fein gerillte Stängel. An den Stängeln sitzen einfach oder doppelt gefiederte Blätter. Markant ist außerdem der aromatische Geruch und Geschmack. In keiner Suppe sollte der Liebstöckel fehlen. Du kannst sowohl die Blätter als auch die Stängel feingeschnitten verwenden. In der Volksheilkunde wird er bei entzündlichen Erkrankungen der Harnwege eingesetzt und außerdem bei Magen- und Darmerkrankungen sowie bei Menstruationsproblemen. Früher galt der Liebstöckel als Zutat für Liebestränke. Auch Hildegard von Bingen schreibt ihm eine heilsame Wirkung auf die Drüsen des Halses zu. Außerdem fand Liebstöckel Verwendung als Mittel gegen Schlangenbisse von Kreuzottern. Durch sein starkes Aroma galt er als Schutzpflanze vor Hexen und vor Dämonen. Kräuterbüschel wurden bei Maria Himmelfahrts Prozessionen damit gebunden. Und dem Vieh wurde an speziellen Tagen Liebstöckel ins Futter gemischt. Liebstöckel enthält unter anderem ätherische Öle und Kumarin-Derivate. Kläuterbüschel Kläuterbüschel